Erste Liebe. Es war Frühjahr geworden, erstes zaghaftes Grün, Spross an dem noch zittrig und dürr wirkenden Pappelgeäst, das die neuen Strahlen der Sonne begrüßte, die schon warm und hoch am Mittagshimmel stand. Die langen und frostigen Winternächte waren vorbei und Christian spürte mit all seinen Sinnen, dass etwas anders geworden war. Ein warmes Wohlgefühl durchblutete ihn. Es war wie eine Mischung aus Zuversicht und Glück, die sein Inneres ganz ausfüllte. Leichten Schritts ging er einen Freund besuchen. Er kam gerade am Sportplatz vorbei, als ihm ein Mädchen auffiel, etwa so alt wie er selbst, mit einem Tennisschläge in der Hand. Flüchtig kannte er sie aus der Schule, sie war in seiner Parallelklasse, doch er hatte noch nicht mit ihr gesprochen. Sie beachtete ihn nicht und ging zielstrebig zum Eingang des Platzes, wo sie seinen Blick entschwand. Irgendwie hatte sie ihn angezogen. Vielleicht war es die Art, wie sie sich kleidete und ihr Haar trug, die so reizvoll erschienen ließ. Hatte sie doch bei nüchterner Betrachtung manch kleine anatomische Seltenheit im Gesicht- und Körperbau, die sie für eine durch Hollywood-Klischees geprägte Generation eher unvorteilhaft erschienen ließ. Aber vielleicht war es gerade diese Eigenwilligkeit der Züge, zumal sie nicht sonderlich stark und keinesfalls an Stellen ausgeprägt waren. Die seinen Beschützer-Instinkt weckte. In der Schule dann suchte er den Kontakt mit ihr. Sie war Teil einer Clique aus gleichaltrigen Mädchen, die sich schon seit der fünften Klasse kannten. Christian hatte sich einmal um die Hübscheste von ihnen bemüht, war aber anlässlich einer Party kläglich an dem Versuch gescheitert, sich ihr zu nähern. Schüchternheit und sein erster Vollrausch hatten zu einem Fiasko geführt. Derartiges wollte er nun vermeiden. Es gab Gelegenheiten, bei denen er sie auch in der Freizeit treffen konnte. Die Jugenddisco im Dorf und die Diskothek Freak Out, 20 Kilometer entfernt, waren beliebte Lokalitäten, die viele Penäle aufsuchten. Durch aussauendes Tanzen und ein oder zwei Bier angeregt, fiel es ihm leicht, sich ihr zu nähern. Es muss bei der Musik von Marvin Gaye's Sexual Healing gewesen sein, als der unvermeidliche erste Kuss vom Himmel herabregnete. Und für Christian war es, als öffne sich eine Schleuse und eine Flut von unendlicher Süße ergösse sich in seinen Körper. Er wünschte sich, dieses Gefühl möge nie mehr aufhören. Einen Tag später brach er in den Urlaub auf. Er hörte nicht zu, wenn seine Freunde mit ihm redeten. Seine Aufmerksamkeit war noch ganz an den vergangenen Tag geheftet. Zu tief saßen die Eindrücke der ersten wirklichen Berührung. 14 Tage lang dachte er an sie, und 14 Tage lang schrieb er Briefe an sie, verwarf sie wieder, schrieb neue. Einen schickte er ab. Der Tag der Heimkehr war gekommen. Würde sie ihn erwarten? Er wusste es nicht. Unsicher war ihre Beziehung, undeutlich ihre Absprachen. Sie trafen sich wieder, doch musste Christian seine Freundin jedes Mal aufs Neue erobern. Sie wünschte sich eine Wochenendebeziehung. Er wollte mehr von ihr, wusste aber nicht, wie er es anstellen sollte. Er hatte nur eine ungefähre Vorstellung, wie er eine Beziehung gestalten konnte, und das reichte nicht. Eines Tages sah sie dann in der Diskothek Freakout, wie sie mit jemandem Händchen hielt und zärtliche Küsse austauschte. Ihm wurden die Knie weich und ein übermächtiges Gefühl von Enttäuschung stieg in ihm auf. Er hatte keine Wut gegen den anderen. Er fühlte sich nur unendlich klein, hilflos und verlassen. In der folgenden Zeit schwand bei ihm die Motivation vollkommen. Er ließ stark in der Schule nach, schwänzte laufend, ließ sich bei seinen Eltern kaum noch blicken und begann, Drogen zu nehmen. So fand man ihn schließlich auf der öffentlichen Toilette in der nächsten Großstadt, mit der Nadel im Arm. Überloses. Der Pastor, der ihn beerdigte, sprach eindringlich von den Gefahren des Rauschgiftkonsums, dem wieder mal ein so junges und hoffnungsvolles Leben zum Opfer gefallen sei. Dass Christian an gebrochenem Herzen gestorben war, konnte er nicht wissen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017